Grenzenloser Jubel am Samstagabend im südafrikanischen Johannesburg. Kein Wunder, denn dem Rugby-Team des Landes ist bei der WM in Frankreich gerade Historisches gelungen. Die Mannschaft schlug im Finale in Paris das Rugby-Schwergewicht Neuseeland in einem spannenden und knappen Spiel mit 12 zu 11 und hievte sich damit auf den Thron des Rugby-Rekordweltmeisters. Vier WM-Titel haben die Springboks, wie sie auch genannt werden, nun in ihrer Geschichte bereits errungen. Und vermutlich wird das Team bei der Rückkehr nach Südafrika erneut ziemlich groß gefeiert werden.